Hallo zusammen, das ist Rilo mit Ein Potze. Und ein Flippi. Und wir machen heute ein bisschen Weihnachts-Special. Genau, übrigens an dieser Stelle danke, sind ihr da. Und ja, da wir keinen Ständer haben, mache ich jetzt den Punkt. Bitte abonnieren für alle, übrigens nicht nur für mich. Die Kanäle sind unten in der Videobeschreibung. Das Spiel ist relativ einfach. Regie, was machen sie dort? Das kostet für YouTuber, wenn sie Fotos von uns machen wollen. Wir sind ja Weltstars. Nur die Frage ist halt, wen juckt? Ja, wie auch immer. Also es geht um Weihnachtslieder erraten. Ich werde euch Emojis zeigen und anstelle davon, dass ihr reinrufen, weil es zum Teil ein bisschen einfach ist, habe ich gedacht, dass ihr auch beide könnt Punkte absahnen. Einfach aufs Board schreiben und dann stimmt es, stimmt es, wenn es nicht stimmt, stimmt es nicht. Ja, wie immer. Ich glaube, das ist klar, oder? Definitiv nein. Also, das erste Ding ist das da. Okay, können wir mal kurz beide zeigen. Okay, geht beides. Ich kann. Ich habe Angst. Um was dir jetzt oder um was ich kann man nicht. Ja, die Kamera hat es jetzt schon gesehen, aber ich denke, wir haben es beide richtig. Also, es spielt für mich eigentlich keine Rolle, welche Sprache. Ich bringe die Stifte nicht auseinander. Okay, also kannst du schon mal setzen. Also noch nicht starten. Setzen. 3, 2, 1. Ihr habt es eh beide, oder? Ja. Ja. Rudolf! Grüß gehen an dieser Stelle raus. Also für beide einen Punkt, ist logisch. Die dritte Frage ist. Ich glaube, wir müssen 15 Sekunden machen. Also, was wäre das letzte Wort gewesen? Santa is coming. Was ist das letzte Symbol? Haus. Haus. Oder? Wenn's mehr, es sind ja mehrere Häuser. Santa is coming gar nicht. Haben das kann Das Regie sagt, wir sollen es erzählen. Ah, was? Coming to town. Gehen wir zum dritten. Zum vierten, Entschuldigung. 3, 2, 1. Ich habe auch etwas geschrieben. Also du musst es selber noch können lesen, Ich gell? habe wirklich nicht geschrieben, wenn ich jetzt Zeit habe. Kling. Ich habe Bells geschrieben. Bells. Jingle Bells! Ja, voll. Ah! Mann! Aber ich habe nicht ganz verstanden, was das für Buchstaben waren. Ist das Japanisch gewesen? Ja, auf Japanisch. Schade, eigentlich hätte ich es die Kamera zeigen. Das ist schon fast Kunst gewesen. Schon noch, ja. Ui, jetzt machen wir eine ganz einfache für euch. Komm, gib 20 Sekunden. Oha. Ja, du kannst doch einfach. Ja. Das ist ganz einfach, 20 Sekunden. Gut. 3, 2, 1. Okay. Ja, sie haben aufgeschrieben, etwas im Grinch. Das war wer der Grinch, ich bin nicht der Das Rechte. war nicht richtig, okay. Die Lösung war Bad Santa von Gian Maria Finger und der Nacht. Das einzige Mal, was ich je gesungen habe. Checkt in Klammer unten dran jetzt. Ja. Hat er seine Frisur, oder? Ehrlich. Schon noch. Ja, voll. Bronzin. Fantasie, ja. Die ist wirklich perfekt getroffen worden. Also absolut genauso wie meine Perücke. Wie auch immer. Okay, machen wir ganz ein einfaches. Ich wollte halt 15 Sekunden, 15 Sekunden. 3, 2, 1. Ja, kann so. Lassen wir es gelten. Ja, kann Ja, wenn er ich es sagt, ja. Irgendwas mit deiner Bank, keine Ahnung. Oh, dann. Wer weiß es nicht. Gibt es das auf Englisch? Christmas Tree. Oh, Christmas Tree. Oh, Christmas Tree. Gibt es das? Ja. Grüezi. Ja gut, gerne mal mit dem Punkt. Da gibst du ein bisschen mehr. Bestimmt. Gib eine Stunde. 3, 2, 1. Oh, muss ich passen. Kann man ja finden, oder wie? Nein, das nicht. Last Christmas. Das heißt, warum bin ich hier? Ist das schwierig? Bring back the Christmas Tree, oder was hat das Ding heißen? Ding, Ding, bring back, irgendwas? Back, bring, Etwas back, mit back, ja. Bring back, bring back, bring back my Christmas Tree. Christmas tree, 3, 2, 3. Okay. Das ist wahrscheinlich auch ein bisschen schwieriger, aber mal schauen. 3, 2, 1. Komm, schreib etwas auf. Ja, genau. Schreib etwas auf, was man nicht lesen kann. Das ist es. So, und jetzt zeigst du es bitte in die Kamera. Das da, genau das habe ich gemeint. Es wäre gewesen, «Oh du Fröhliche». Oh, du Fröhliche. Zweitletzte. 3, 2, 1. Zeig mal kurz in die Kamera. Snow is falling und Let it snow. Let it snow. Lassen wir beide zählen. Genau. Ja. Lassen wir beide zählen. Ich habe eigentlich gemeint, Let it snow und Let it snow, weil es dreimal wiederholt. Ah, let it Aber nein, es zählt auch, ist gut. Es gibt auch Snow is falling, Snow is falling. Snow is falling, das mal vor. Lassen wir beide zählen. Und meistens, wenn Schnee fällt, sind es mehr wie eine Flocke. Und meistens haben wir mehr als drei. Okay, und jetzt das letzte. 3, 2, 1. Zeig mir das mal in die Kamera. My little clay man is something. My little man is playing something. Also ein little. Also ein Zeig nochmal My schön. little man. Not me. also ein junger Mann, der angestellt ist im Lidl, Play something. spielt mit irgendwas. Okay. Kann nicht mehr. Was hast du? Okay. Hier, Child playing. Also, Child was sie da Ein Kind was sie. dann, also die richtige Antwort wäre gewesen, Little Drummer Boy. Little Drummer. Drum Honey und Little Honey. Ein Boy auch. 2/3. Ja gut, dann haben wir gleich viele Punkte. Was zur Folge hat, dass ihr natürlich beide gewinnt. Ich bin ja ehrlich gesagt froh, dass ihr beide richtig Punkte habt, dass ich euch auch ein Geschenk geben kann. Sie haben ein Geschenk. Das ist der Bruno, der Kameramann. Ich bin Bruno, wieder Kameramann. Danke vielmals. Danke vielmals. Kein Problem, macht doch gerne. Wollt ihr noch etwas sagen oder sollen wir jetzt das Video so weit mal beenden? Abonnieren. Abonnieren, genau. Und Glocke aktivieren. Grüße gehen an dieser Stelle an den Bummelito. Auch noch. Herzlichen Dank fürs Zuschauen. Und bitte Kommentare nicht vergessen. Sieht man es gar nicht? Kann man so. Ja, wenn du still hebst, ja. Ich muss noch fokussieren. Mein Gott, du! Ja, easy in dem Fall. Bis auf nächstes Mal. Ciao zusammen und tschüss! Ciao. Tschüss. Irgendwie ist es cringe.